Teil 1 Was ist richtig? Kreuzen Sie an A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 1. Woher kommen Sie? Aus Österreich? Nein, ich komme aus der Schweiz, aus Schaffhausen. Und Sie? Ich komme aus Deutschland, aus Berlin. Oh, Berlin ist schön. Woher kommen Sie? Aus Österreich? Nein, ich komme aus der Schweiz, aus Schaffhausen. Und Sie? Ich komme aus Deutschland, aus Berlin. Oh, Berlin ist schön. Nummer 2. Gehen wir diese Woche ins Schwimmbad? Ja, sehr gern. Am Montag? Nein, am Montag geht es nicht. Hast du am Dienstag Zeit? Am Dienstag arbeite ich den ganzen Tag. Vielleicht am Mittwoch? Ja, das geht. Super. Dann gehen wir am Mittwoch schwimmen. Gehen wir diese Woche ins Schwimmbad? Ja, sehr gern. Am Montag? Nein, am Montag geht es nicht. Hast du am Dienstag Zeit? Am Dienstag arbeite ich den ganzen Tag. Vielleicht am Mittwoch? Ja, das geht. Super. Dann gehen wir am Mittwoch schwimmen. Nummer 3. Hallo? Hallo, Sam, ich bin's. Gehen wir ins Kino? Hast du Lust? Ich weiß nicht. Wir können ins Museum gehen. Ins Museum? Nein, das ist echt langweilig. Okay. Dann vielleicht ins Café? Ins Café? Super Idee. Um drei? Perfekt. Bis später. Hallo? Hallo, Sam. Ich bin's. Gehen wir ins Kino? Hast du Lust? Ich weiß nicht. Wir können ins Museum gehen. Ins Museum? Nein, das ist echt langweilig. Okay. Dann vielleicht ins Café? Ins Café? Super Idee. Um drei? Perfekt. Bis später. Nummer vier. Hallo Hannes, hier ist Marco. Du, ich stehe am Bahnhof und vor im Internet. Komm doch bitte ins Café am Markt und nicht zum Café am Park. Das ist heute leider zu. Also dann, bis gleich. Hallo Hannes, hier ist Marco. Du, ich stehe am Bahnhof und vor im Internet. Komm doch bitte ins Café am Markt und nicht zum Café am Park. Das ist heute leider zu. Also dann, bis gleich. Nummer 5. Hallo Eva, ich kann dich leider nicht vom Bahnhof abholen. Nimm die Straßenbahn. Es ist ganz einfach. Also, du nimmst die Nummer 3 bis zur Universität. Von dort musst du noch fünf Minuten gehen, dann bist du da. Parkstraße 13. Ich freue mich. Lea. Hallo Eva. Ich kann dich leider nicht vom Bahnhof abholen. Nimm die Straßenbahn. Es ist ganz einfach. Also, du nimmst die Nummer 3 bis zur Universität. Von dort musst du noch fünf Minuten gehen, dann bist du da. Parkstraße 13. Ich freue mich. Lea. Nummer 6. Guten Tag, Ilse Richter. Ich habe bei Ihnen morgen, Mittwoch, einen Termin um halb vier. Da muss ich jetzt leider arbeiten. Kann ich auch um halb fünf kommen? Bitte rufen Sie mich zurück. Danke und auf Wiederhören. Guten Tag. Ilse Richter, ich habe bei Ihnen morgen, Mittwoch, einen Termin um halb vier. Da muss ich jetzt leider arbeiten. Kann ich auch um halb fünf kommen? Bitte rufen Sie mich zurück. Danke und auf Wiederhören. Teil 2 Kreuzen Sie an, richtig oder falsch. Sie hören jeden Text einmal. Beispiel Achtung, eine Kundendurchsage für Herrn Huber. Herr Huber, bitte kommen Sie noch einmal an die Kasse in der Technikabteilung. Vielen Dank. Nummer 7. Achtung, Fahrgäste. Auf Gleis 3 fährt ein der Intercity Express nach Hannover. Planmäßige Abfahrt um 19.37 Uhr. Bitte Vorsicht bei der Einfahrt. Nummer 8. So, bei der Stadttour machen wir jetzt für 15 Minuten eine Pause. Sie können Fotos machen und mit der Tour machen wir um 10 nach 2 vor dem Museum weiter. Nummer 9. Passagier Glaser gebucht auf den Air Berlin Flug 319 nach München. Herr Glaser, bitte kommen Sie sofort zum Ausgang D19. Ihr Flug ist zum Einsteigen bereit. Herr Glaser, bitte. Nummer 10. Liebe Kunden, heute haben wir für Sie ein besonderes Angebot in unserer Sportabteilung im dritten Stock. Alles für den Schwimmsport ist heute um 20% reduziert. Kommen Sie und greifen Sie zu. Teil 3. Was ist richtig? Kreuzen Sie an. A, B oder C. Sie hören jeden Text zweimal. Nummer 11. Hallo Papa. Du, ich komme heute schon am Nachmittag nach Hause. Nicht erst um halb acht. Ich nehme jetzt den Zug um 17.03 Uhr und bin dann um 17.35 Uhr am Bahnhof. Holst du mich ab? Danke. Hallo Papa. Du, ich komme heute schon am Nachmittag nach Hause. Nicht erst um halb acht. Ich nehme jetzt den Zug. Um 17.03 Uhr und bin dann um 17.35 Uhr am Bahnhof. Holst du mich ab? Danke. Nummer 12. Guten Tag, Frau Kruse. Hier spricht Anastasia Rinhofer. Wir haben ja heute um 15.15 .15 Uhr ein Treffen bei Ihnen in der Firma. Ich habe ein Problem. Mein Auto ist kaputt. Kann ich Sie auch in der Stadt treffen? Vielleicht im Café Zentral? Das ist nicht weit. Guten Tag, Frau Kruse. Hier spricht Anastasia Rinhofer. Wir haben ja heute um 15.15 .15 Uhr ein Treffen bei Ihnen in der Firma. Ich habe ein Problem. Mein Auto ist kaputt. Kann ich Sie auch in der Stadt treffen? Vielleicht im Café Zentral? Das ist nicht weit. Nummer 13. Hallo Cornelia, hier Alex. Du, heute Abend kommen Tine und Volker. Ich möchte etwas kochen. Kannst du bitte Salat, zwei Kilo Tomaten und zwei Packungen Nudeln kaufen? Wein und Chips haben wir zu Hause. Danke. Tschüss. Hallo, Cornelia. Hier Alex. Du. Heute Abend kommen Tine und Volker. Ich möchte etwas kochen. Kannst du bitte Salat, zwei Kilo Tomaten und zwei Packungen Nudeln kaufen? Wein und Chips haben wir zu Hause. Danke. Tschüss. Nummer 14. Guten Tag, Herr Sorger. Hier spricht Tatjana Kubitschek von der Firma Designnetz. Sie haben gestern Ihren USB-Stick bei uns vergessen. Soll ich Ihnen den USB-Stick per Brief schicken? Oder holen Sie ihn hier bei uns ab? Bitte rufen Sie mich kurz an. Dankeschön. Guten Tag, Herr Sorger! Hier spricht Tatjana Kubitschek von der Firma Designnetz. Sie haben gestern Ihren USB-Stick bei uns vergessen. Soll ich Ihnen den USB-Stick per Brief schicken? Oder holen Sie ihn hier bei uns ab? Bitte rufen Sie mich kurz an. Dankeschön. Nummer 15. Grüß Gott, Herr Niedermeier. Hier spricht Thorsten Busse vom Hotel Zentrum. Leider haben wir am Samstag kein Zimmer frei. Wir können Ihnen aber für Sonntag und Montag ein Doppelzimmer zum Aktionspreis anbieten. Grüß Gott, Herr Niedermeyer. Hier spricht Thorsten Busse vom Hotel Zentrum. Leider haben wir am Samstag kein Zimmer frei. Wir können Ihnen aber für Sonntag und Montag ein Doppelzimmer zum Aktionspreis anbieten.